Do inne hat es zwei Linsen. Und weil ich normalerweise Brille trage, also kurzsichtig bin, habe ich beim Erhalten vom Rift die Standardlinse gegen die für die Kurzsichtigen gewechselt. Ich habe dort nicht beachtet, dass es nicht nur auf der Linse eine kleine Schutzfolie hat, sondern auch hinten dran. Und habe das Zeug einfach so reinmontiert. Ich habe mich so gefragt, wieso das Bild nicht so überzeugend ist, wie alle im Internet haben geschrieben. Dann habe ich halt mal die Linse rein und die normalen Linsen fürs Rift montiert. Bin sonst nicht so Linsenfreund, meine Augen haben die nicht so gern. Aber so habe ich wenigstens festgestellt, was das Problem ist. He? Ultra der Verhänger. Zum Glück habe ich es herausgefunden und das Bild ist wirklich massiv, massiv besser jetzt. Momentan mache ich aber gerade eine kleine Pause und spiele jetzt auch ein paar Runden in Titanfall mit dem Swiss. Er wird es auch streamen, nehme ich an. Darum sein Stream ist in der Beschreibung. Macht's gut, Crown Cletus sagt gute Nacht. Ich hoffe, es geht euch gut. Schöne zusammen.